Am rechten Arm schon keine Haare mehr, alles abgebrannt. Feuer halt. Und Alkohol hilft jetzt auch nicht gerade dabei, damit verantwortungsbewusst umzugehen. Ein Riesenspaß. Bis ich inmitten des Lärms plötzlich etwas anderes höre. Und zwar klack, klack, klack. Gott, habe ich das vermisst. Ich springe im selben Moment vom Schrank und lande hässlich auf dem Zellenboden, als die Kostklappe auffliegt und ein Beamter seinen Kopf so reinsteckt. In der Zelle alles voll Rauch. Wir haben nichts gemacht, schreie ich ihm so betrunken entgegen. Während ich versuche, unauffällig auszusehen, bemerke ich hunderte kleinerer und größerer schwarzer Klopapierfetzen, die wie dunkle Schneeflocken um mich herum so durch die Zelle schweben.